Gute Morge und willkomme zrugg zu üsene Crazy Playoff Battles. Es wird immer spannender und spannender. In allen Serien steht so aktuell 2:1. Das heißt, heute könnten wieder ein paar Partien entschieden werden. Und entschieden haben ihr auch mit dem Kommentar unter das letzte Video, mit welchen Teams wir sollen spielen. Und der Battle zwischen Biel und San Jose. Richtig geil. Wir haben jedoch einen Gewinner, ganz knapp und für mich sehr überraschend. Ich darf nämlich mit San Jose spielen. Und in der anderen Paarung, dort ist es auch recht knapp gewesen, aber nicht ganz so knapp. Dort darf ich mit Tampa gegen die tschechische Nationalmannschaft spielen. Und die anderen beiden Paarungen werden somit simuliert. Und wer weiß, vielleicht gibt's beim nächsten Mal die Paarungen gar nicht mehr, sondern ganz andere Paarungen. Wenn du das möchtest erfahren, dann bleib bis zum Schluss dran. Und wenn dir das Ganze natürlich gefällt, zeig mir das noch unbedingt mit einem Daumen nach oben zu dem Video. Und jetzt, fertig gelabert, wir starten rein in die Action auf dem Eisfeld. Los geht's! Und wir starten direkt mit einem Hammer. Hey, Sharks gegen Biel. Und ihr dürft Biel nicht unterschätzen, die sind richtig stark hier in dem NHL. Und ich bin ja bekanntlich nicht unbedingt der Beste. Aber ich denke mir, dass ich da vielleicht bei den Sharks doch eine Chance habe, um wieder mal zu gewinnen. Hey, Original Snooze, danke schön für deinen Raid mit 7 Leuten. Danke, danke. Wir sind gerade mitten in einer Aufnahme für YouTube von den Crazy Playoffs, wo ich leider noch nicht 1:0 da mit den Sharks erziele. Biel macht Druck jetzt, weil ich natürlich vorher ein paar Fehlpässe gemacht habe und zum Glück verzüchen's. Nein. Ach, Goalie, danke. So, jetzt. Komm, rein, Pass, Schiessen, Abpraller 1:0. Hey, ich brauche einen Abpraller mit den Sharks, zum können in Führung gehen. Wie bitter, aber egal. 1:0 ist 1:0. Rein da. Rein da in die Gefahrenzone. Querpass. Nein, nochmal jetzt ein Nachschuss. Zweiter Nachschuss. Und der sitzt 2:0. Hey, mit dem Nachschuss, da sind wir ready. Da holen wir uns das nächste Goal mit einem Nachschuss. Oder vielleicht mit einem Direktschuss. Nein, der Goalie pariert. Zweites Drittel. Schönen Angriff. Oder? Nein, doch nicht. Wir holen uns jetzt die Scheibe da. Holen wir sie uns, ja. Und jetzt Querpass, Schuss, Goal. Oh mein Gott, das Nachsitzen hat es gebracht. Und da ist es 3:0. Wir sind wieder in der Gefahrenzone drin. Das ist gut. Oh mein Gott, jetzt stehen uns um. Hey. Und jetzt kommt noch sogar der Angriff von Biel. Und das zum Glück kein Goal gegeben. Ach du Scheiße, schlecht gemacht von mir. Und gut gemacht von unserem Goalie. Letztes Drittel. Biel greift da leider gut an, aber unser Goalie mit einem riesen Save. Hey, wieso tut der so sich gegen Führer wippen? Jetzt drücken das nur noch die ganze Zeit. Ja. Ach ja, hey, ich reg mich über Kleinigkeiten auf und was passiert? Unkonzentriert sein und somit 1:3 kassieren. Scheiße! So, jetzt holen wir uns wieder die drei Toreführung zurück. Zack, Schuss und der Goalie pariert natürlich. Okay, 1 gegen 3, 1 gegen 3 und jetzt 3, jawohl, sehr gut. Checken, perfekt. Und jetzt Führung, komm schon, komm schon. Jawohl. Und Querpass, Schuss, Goal. Oh mein Gott, wie geil. Zuerst verteidigt, Führung, Hammerschuss. Und da ist wieder drei Tore Führung. 4:1. Ja. Nein, was mache ich? Scheiße, Strafe gegen uns angezeigt. Und ja, sie wird nicht einmal ausgesprochen. Hey, sie wird sogar direkt ausgenutzt, die Chance. Luca Hischier erzielt 2:4. Kaum bin ich ein bisschen unkonzentriert, dann räbelt es. Dann kommt Biel und macht ein Goal. Aber da, schöne Parade. Ja, und dann habe ich gedacht, jetzt passiert nichts mehr, konzentriere mich, nicht konzentriert, trotzdem erzielt Biel der Anschlusstreffer zum 3:4. Ich habe gesagt, Biel ist stark. Uiuiui, du. So, jetzt komm, führe ins leere Goal. Ins leere Goal. Nein, doch, doch. Irgendwie auch ein Abpraller, typisch für den Match, aber scheißegal, da ist es 5:3. Jetzt ein paar Sekunden laufen. Wir machen nicht nochmal das Goal in die leere Kiste, aber Biel macht auch kein Goal mehr. Und da ist Sirene. Wir gewinnen mit den Sharks gegen Biel und auch Zeri gewinnt somit San Jose mit 3:1 für sich und steht in der nächsten Runde. Die hauen Biel aus, aber Biel richtig stark haben sie gespielt. Es hätte ja können anders ausgehen, aber zum Glück habe ich mich ein paar Mal gut konzentriert und somit den Match können für uns, für San Jose entscheiden. Und wir gehen direkt rein in der zweiten Match beziehungsweise in der zweiten Live-Match von heute. Und da sind wir bereits beim zweiten Match. Tampa, der aktuelle Champion, der es wieder geschafft hat, ins Finale zu kommen. Aber hoffentlich das Mal wird verlieren im Finale gegen meine Avalanche. Die müssen einfach den Titel holen. Aber jetzt da für diesen Match will ich natürlich mit Tampa gewinnen. Aber mit so einem Pass kriegen wir das nicht her. Nein, scheiße, fuck. Nein, danke, Goalie. So, rein, passen, schiessen, Abpraller kriegen wir nicht. Nein, Mann. Kommt, Jungs, jetzt doch noch schnell ein Goal im ersten Drittel, wenn wir da mit Glück an die Scheibe kommen. Jetzt noch ein Schuss verdeckt, Abpraller, komm schon, nochmal einer. Nein, wieso muss der Goalie das haben? Da, jetzt Pass. Nein, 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 nein! Fuck noch einmal! Hey, ich will einen Pass übergeben, aber was passiert? Ich verliere die Scheibe und der Gegner macht es einfach perfekt und somit führen die Tschechen mit 1:0. Scheiße! Oh. Wie wählen wir den aus? Schön, Goalie. Jawohl. Yes. Komm. Ja, und jetzt ein Goal. Jawohl. Mit Glück ist sie doch noch rein. Ein bisschen Glück hat es einfach gebraucht, aber scheißegal. Da ist der wichtige Ausgleich zum 1:1. Jawohl, komm, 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 jawohl, jawohl, jawohl. Oh nein, das wäre so schön gewesen. Pass mal hinten und jetzt. Oh, wäre das ein geiler Slapshot gewesen, wenn der rein wäre. Aufgepasst, aufgepasst, aufgepasst. Goalie passt auf. Ein Goal, ein Goal, ein Goal, ein Goal. Nein, der Goalie pariert. Bist du Maelo-Fan? Wieso sollte ich Maelo-Fan sein? Fan bin ich nicht, nein. Aber ich mag ihn als Mensch. Und was ich auch mag, nebst dem der Maelo als Mensch, ist, wenn wir so einen Hammer-Goal erzielen. Hey. 2:1, yes! Achtung, nein, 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 Goalie, danke. Ja, jetzt werden sie den Goalie rausnehmen, so ist es. Und der Angriff kommt. Unsere Verteidigung ist aber halbwegs da. Scheiße. Jawohl. So, ohne Goalie. Machen wir das Goal? Jawohl, sogar mit einem richtigen Slapshot hauen wir die Scheibe ins leere Goal rein und somit steht es 3:1. Komm, komm, die letzten paar Sekunden überstehen wir. Schön blockiert. Scheibe haben wir. Ich könnte das Goal machen, wir können es einfach für uns zählen, ich schiesse nicht, weil es ist viel geiler, wenn wir da uns sehen jubeln, wie wir den Match gewinnen und auch die ganze Serie entscheidet Tampa für sich mit 3:1 gegen Tschechien. Ein bisschen tut es mir weh als Tschech, aber hey, da geht es um ein Spiel, es geht um geile Matches, also das haben wir heute bei diesen zwei Matches gesehen, aber es ist noch nicht vorbei, es gibt noch zwei andere Paarungen, aber die werden, wie wir es so kennen, simuliert. Aber wie es ausgeht, das erfährst du nur, wenn du noch dran bleibst. Und wir gehen gerade rein in die Simulation Pittsburgh gegen die Schweiz. Pittsburgh führt ja, aber in diesem Match steht es nach dem ersten Drittel 2:2. Noch alle Chancen für die Schweizer. Zwei Drittel führt Pittsburgh mit 3:2. Es geht sogar ins Penalty-Schiessen. Und da gewinnt leider Pittsburgh gegen die Schweiz mit 4:3 und somit ist Pittsburgh weiter und die Schweiz leider draussen. Der vierte und letzte Match von heute, Colorado gegen ZSC, und ich hoffe natürlich auf meine Fs. Und die führen auch nach dem ersten Drittel mit 2:1. Nach zwei Drittel sogar schon mit 5:1. Und am Schluss gewinnen souverän mit 6:1 und stehen somit auch in der nächsten Runde. Und der Z kann sich ja, verabschieden, kann neu winken. Denn die sind aus. Das bedeutet, wir haben jetzt eine folgende Paarung in den jeweiligen Finals oder Halbfinals, kann man ja sagen, wenn man es anschaut. Bei uns sind es ja Crazy Playoff Battles Halbfinals. Und du kannst mir jetzt sagen, mit welchen Teams ich soll spielen. Das heisst, beim nächsten Mal gibt es zwei Matches und ich weiß gar nicht, die anderen Matches simulieren. Ich weiß, ich lasse mir noch etwas überlegen. Auf jeden Fall gibt es sicher zwei Matches, die wir werden spielen. Lass mich wissen, mit welchen Teams ich soll spielen von diesen beiden Paarungen. Schreib jetzt den Namen von dem Team, beziehungsweise von diesen beiden Teams, mit denen ich soll spielen, unten in die Kommentare rein und battlen euch so richtig. Mit wem wir, Ich verplappere mich da. Ihr wisst, was zu tun ist. Und nebst dem Kommentieren natürlich noch sehr gerne einen Daumen nach oben da lassen. Denn für heute war es das mit dem Video und ich bin einfach lost. Dankeschön fürs Zuschauen und ich wünsche euch so einen schönen Tag, einen schönen Abend und einen schönen Morgen. Ciao!